Hey yo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und nicht Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zu einer neuen Folge. Also nicht Minecraft oder nicht sonst ein Game, sondern ich befinde mich an Gamescom und zwar mit dem Jürgen. Salut zusammen. Ja, Gamescom hat noch nicht angefangen, es ist Mittwochabend, 5 vor 9 Uhr. Ich versuche, das Video jetzt noch aufzuladen und ja, wir sind jetzt einmal vom Donnerstag bis zum Samstag sind wir an Gamescom, Sonntag gehen wir wieder heim und ja. Das wär's eigentlich. Ah, Samstag lade ich dann noch eine Zusammenfassung auf von unseren Eindrücken und ja. Ja, wie man auf dem Bild sieht, haben wir den Kölner Dom schon mal gesehen. Genau, ja, wir sind wirklich die Stadt anschauen und haben alles gesehen, wir können also wieder heimgehen. Ja, fast. Ja, also, wir wünschen euch auf jeden Fall noch einen schönen Abend und schöne Zeit. Tschüss zusammen. Salut, ciao zusammen.